Es ist einmal eine alte Frau in den Keller runtergegangen und wollte Kohle holen. Aber es hat nur noch ganz ein kleines Häufchen gehabt. Da hat sie angefangen zu jummern. Meine Lebtag hatte ich nie etwas Schönes gehabt. Und jetzt habe ich nicht einmal mehr genug Kohle, um mir ein warmes Stübli zu machen. Ich habe einfach immer Pech gehabt. Und auf einmal wird es ganz hell in den Ecken und kommt eine schöne Fee raus und sagt, ja, du hast recht. Dabei bist du ein Sonntagskind und hättest müssen Glück haben. Und darum hast du jetzt 3 Wünsche frei. Aber nur 3. Pass auf. Und dann sagt die alte Frau, ja, 3 Wünsche. Ja, dann wünsche ich mir zuerst, dass ich wieder jung und schön bin. Das Alte ist mir verleidet. Immer hat mir Rückenweh und auch sonst ist es nicht so schön. Wünsche ich mir als erstes, dass ich wieder jung bin. Fee sagt, nichts leichter als das, berührt die Frau und sie ist wieder jung und schön. Und dann sagt Fee, so, jetzt bist du wieder jung und schön. Was ist dein zweiter Wunsch? Und die Alte, also die Jungfrau, sagt, ja, wenn ich jetzt wieder jung und schön bin, dann, ich merke es richtig, dann muss ich auch ein bisschen Geld haben. Dann wünsche ich mir, dass die Kohle da sich alle in Gold verwandelt. Die Fee sagt, nichts leichter als das. Und es fängt an glitzern. Und schimmern. Und da sind alles Goldstückli. Und dann sagt die Fee, so, und jetzt hast du nur noch einen Wunsch frei. Und sie überlegt und überlegt. Und auf einmal, miau, miau, kommt ein alter, räudiger Kater, steigt er ab und stricht ihn um die Beine herum. Und auf einmal strahlt sie und sagt, ja, jetzt weiß ich es. Jetzt wünsche ich mir, dass mein Kater sich in einen schönen jungen Mann verwandelt. Und dass wir immer, immer zusammenbleiben. Die Fee sagt, nichts leichter als das. Berührt den Kater. Und der fängt an wachsen. Und wächst. Und wächst. Und da steht ein schöner, junger Mann. Schwarzen Augen und braune Krusle und steigt über den Goldhaufen, kommt zur alten, also zur jungen Frau an und sagt, siehst, wie schön könnten wir es jetzt haben, wenn du mich nicht kastrieren lassen hättest.
Applaus.